allez nous rejoindre. Nous allons nous quitter dans quelques secondes. J'étais ravi de passer l'après-midi chaud avec vous. Merci Frédéric Norbert, merci Luc Plamondon, Georges Guettari, merci infiniment. Merci Guy Marshall. Les 50 dernières représentations au Théâtre de Paris pour Katz. Quant à Evita Perron, c'est jusqu'à dimanche au Palais des Congrès. Et ensuite, vous partez pour d'autres aventures. Merci beaucoup. Nous nous retrouverons jeudi en compagnie d'Alex Métayer. Merci de nous avoir appelé au standard au 42 48 85 85. Si vous voulez être avec nous, c'est très simple, vous appelez le 44 21 53 83 entre 14 et 15 heures, 14 et 15 heures, pas plus tard ni plus tôt. On se retrouve jeudi et on se quitte avec quelques images d'un film remarquable de Federico Fellini, c'est Ginger et Fred. Eva Perron, hätte man für ein Melodrame nicht besser, nicht dramatischer erfinden können. Die wirkliche Geschichte ist das eines einst armen Mädchens, das es dann als Konkubine schafft, zur First Lady eines ganzen Landes, Argentiniens, zu werden und von der feinen Gesellschaft dieses Landes anschließend mit eisiger Verachtung gestraft wird. Wenn sie ins Theater gehen will, dann schickt die feine Gesellschaft die Dienstboten gleichzeitig ins Theater. Aber umjubelt und geliebt wird diese Frau Evita Eva Perón vom Volk. Das Ganze ist sicher ein Grund, dass heute das Musical Evita ein Riesenerfolg ist, die Historie daran. Aber auf der anderen Seite ist es auch diese Frau hier, die Evita Perón spielt. Es ist Florence Lacey, die seit Jahren fast jeden Abend auftritt und dieses Lied singt, das weltberühmt geworden ist, Don't Cry for Me Argentina. Der Moment in dem Musical, wo sie das erste Mal an die Seite des Diktators geholt wird. Hier ist sie. Don't keep your distance.
I said too much. There is nothing more I can think of to say to you. All you have to do is look at me to know that every word is true. Dankeschön. Dankeschön, Florence Lacey. Wenn Sie das Ganze als Musical sehen wollen, bis in die erste oder fast zweite Juliwoche hinein gastiert das Musical noch in Frankfurt. Anschließend geht es weiter durch vor allen Dingen Deutschland und einige europäische Stationen. Läuft Evita, es geht weiter mit Harlem Swing und mit Chorus Line im Theater der Deutschen Volksbühne. Und viele hier in Berlin und viele Kollegen auch haben eben Evita in den letzten Tagen gesehen und waren begeistert. Es ist die Originalversion von Andrew Lloyd Webber, wie sie auch auf dem Broadway gespielt worden ist. Und uns ist es gelungen, darüber freuen wir uns sehr, die Hauptdarstellerin aus Evita für heute Abend auszuleihen. Sie hat diese Rolle tausende Male, ich weiß gar nicht wie oft, auf dem Broadway gespielt. Und es ist ein Erlebnis. Lehnen Sie sich zurück. Wenn man an Evita denkt, dann denkt man an Don't Cry for Me, Argentina. Florence Lacey. Don't.
Florence Lacey. Toll, ja? This is your applause. Thank you very, very much. Proud to have you in the show. Ich meine, das ist wieder der Punkt in der Sendung, wo ich mir überlege, hätte ich mich natürlich schon ein bisschen netter anziehen können. Aber do you know how often you sang this song in your life? Oh, I've certainly sung it more than 2,000 times. Und wir haben das hochgerechnet. Sie hat fast 14 Tage ihres Lebens, wenn sie 24 Stunden rund um die Uhr gesungen hat, dieses Lied gesungen. You sang this song, if you count it up, on 24 hours a day. You sang this around a fortnight. More than I get to sleep, I think. I have sung this song. Sie kann es im Schlaf. Thank you very much, Florence Lacey. Übergang ist jetzt ein bisschen schwer. Thank you. My wild days, my mad existence, I kept my promise, don't hold your distance. And as for fortune, and as for fame, I never invited them in. Und die Original-Broadway-Inszenierung von Evita zurzeit in Deutschland bis zum 7. Juni hier im Deutschen Theater in München, dann in allen großen Folgen. Evita hat einen neuen Superstar. Don't cry for me, Argentina, aus dem Musical Evita von Andrew Lloyd Webber, gesungen von Florence Lacey. You'll think it's strange when I try to explain how I feel, that I still need your love after all that I've done. You won't believe me. All you will see is a girl. She's dressed up to nines at 6 years and sevens with you. I had to let it happen. I had to change. Couldn't stay all my life down at heel, looking out of the window, staying out of the sun. So I chose freedom, running
don't you understand? I said too much. There is nothing more I can think of to say to you. But all you have to do is look at me to know that every word is Florence Lacey. Musical ist das Motto unseres Opernballs 89 und jetzt zum Musical. Und wir haben einen Top-Musical-Star, Florence Lacey. Auch sie hat harte Zeiten gekannt. Sie hat sich unter 200 Kandidaten beworben. Das erinnert mich immer so ein bisschen an A Chorus Line für Evita, den Dauerbrenner von Andrew Lloyd Webber. Wir wissen es alle. Und sie hat das Rennen gemacht und damit begann für sie das Evita-Zeitalter. Über 2000 Mal hat sie die Evita bis jetzt gesungen, 23 Wochen lang vor ausverkauften Häusern. Sie singt die Evita immer wieder, das muss man sagen, ganz neu. Ich glaube, das ist ihr Geheimnis. Sie wissen ja, es gibt Welthits, die manchmal auch zu Schnulzen verkommen können, nicht bei ihr. Sie interpretiert sie immer aufs Neue und wenn sie weint, dann sind ihre Tränen echt. Da steckt ein ganz großes persönliches Engagement dahinter. Und heute Abend, das ist für die Frankfurter ein kleiner Vorgeschmack auf den Juni. Denn ab 9. Juni wird sie hier in diesem Haus, in der Alten Oper, einen Monat lang die Evita singen. Sie ist die beste Evita, die es hier gegeben hat. Heute Abend singt sie in der Original-Broadway-Besetzung. Hier ist für sie Florence Lacey.
solution they promised to be. The answer was here all the time. I love you and hope you love me. Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. All through my wild days, my mad excuse, I kept my promise. Don't need your distance. I kept my promise. Like a bridge over troubled water.
Ja, meine Damen und Herren, liebe Zuschauer, da kann ich mir vorstellen, dass Sie die Zeit bis Juni kaum erwarten können. Florence Lacey. And the seven to me. I had to let it happen. I had to change. Couldn't stay all my life down at heel. Looking out of the window, staying out of the sun. So I chose freedom, running around trying everything new, but nothing impressed me at all. I never expected it to. Don't cry for me, Argentina. Oh, my wild days, my mad existence, I kept my promise, don't keep your distance. And as for fortune, and as for fame, I never invited them in, though it seemed the world they were all I desired. Elections for our cause, the inconvenience having to get a majority. If normal methods of persuasion fail to win us applause, there are other ways of establishing authority. We have ways of making you vote for us, or at least of making you abstain. Everyone has designed for the audience. Thank you.
Lacey in der Rolle der Evita, die sie schon über 2000 Mal gespielt hat und der sie, wie auch die Kritiker zu Recht behaupten, fast schon lebt. Mit ihrem Ensemble heute noch zu sehen in der Alten Oper in Frankfurt und danach in Berlin, Hamburg, Köln, wieder Berlin und auch Hannover. Vielen herzlichen Dank und viel Erfolg weiterhin. Diese Party zahlen wir natürlich selbst und nicht der Gebührenzahler. Das ist logisch. Die vom Ton, die von der Matz, die Maske, die Garderobe. Wir feiern heute die Mitte vom Fernsehgarten. Die sechste Folge, die heute gut über die Bühne gegangen ist. Ein Dankeschön an alle, die da sind. Guck mal da, die arbeiten alle mit. Die Garderobiere, Dankeschön. Die Regieassistenz, die Tontechniker, der Redakteur. Sodass wir am kommenden Sonntag wieder gestärkt hier einstehen für die Folge 7. Tschüss und einen schönen Sonntag. Wiedersehen. Zusagen, Florence Lacey ist heute Abend bei uns. Das ist das Singen. Ja, schwankst du nämlich zwischen diesen beiden Herren hier. Ja. Nee, sie sehen beide. Sie haben das Gröbste hinter sich. Florence Lacey. Naja, das war jetzt wieder übertrieben. Klaus Lage. It won't be easy. You'll think it's strange. When I try to explain how I feel, that I still need your love after all that I've done. You won't believe me. All you will see is a girl you once knew, although she's dressed up to the nines, at sixes and sevens with you. I had to let it happen, I had to change. Couldn't stay all my life down at heel, looking out of the window, staying out of the sun. So I chose freedom, running around trying everything new, but nothing impressed me at all. I never expected it to. Don't cry for me, Argentina. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise, don't keep your distance. And as for fortune, and as for fame, I never invited them in, though it seemed to the world they were all I. They are illusions, they are not the solutions they promised to be. The answer was here all the time. I love you and hope you love me. Have I said too much? There is nothing more I can think of to say. But all you have to do is look at me to know that every word is true.
Lacey. Sie brillierte schon bei vielen Weltklasse-Produktionen am Broadway und jetzt, meine Damen und Herren, können Sie sie hier in Deutschland erleben. In dieser Geschichte des armen Bauernmädchens, die irgendwann zur First Lady Argentiniens wird, Evita Perón. Am 18. Oktober ist Premiere im Schiller-Theater in Berlin und das Ensemble wird dort gastieren bis zum 30. November. Die Vorstellung läuft an jedem Abend bis auf den Montag. Take some more.